Ja, liebe Community da draußen, heute ist Donnerstag und ich will es mir nicht nehmen lassen, mal so richtig abzudonnern. Das, was mich tatsächlich wundert, ist, wie viel Geld manche Leute für eine Immobilie ausgeben. Für mich als Sachverständiger gibt es ja 3 Verfahren, eine Immobilie zu bewerten. Also für eine gebrauchte Bude bin ich bereit, genauso viel zu bezahlen oder mehr als ein Neubau. Die einzige logische Erklärung, die ich dafür habe, ist günstigen Kredite. Meiner Meinung nach ist es doch eigentlich eine Frage der Zeit, bis diese Kredite nicht mehr bedient werden können, die Immobilienblase platzt. Mich würde mal interessieren, wie ihr die Situation seht und ob ich vielleicht darüber mal ein Content mache.